Hallo, ich bin Dimi. Willkommen am Lagerfeuer. Ich starte diesen Podcast mit einem Satz, den ich mir selbst immer wieder sagen muss. Ich werde es schaffen, ich werde nicht aufgeben, ich werde überleben. Und vielleicht kannst du ihn heute einfach einmal mitdenken. Vor einigen Tagen habe ich einen jungen Raben in meinem Klinikzimmer gesehen. Ich saß am Fenster und habe einfach hinausgeschaut, ohne wirklich etwas zu suchen. Und dann war er da, auf der Spitze eines Sauerstofftanks. Allein, still, aber sehr präsent. Ich habe sofort mein Handy genommen und ein Foto gemacht. Irgendetwas an diesem Moment hat mich einfach nicht losgelassen. Kurz danach war er wieder weg. Aber dieses Bild ist geblieben. Und vielleicht nicht nur das Bild. Ich habe später gelesen, dass der Rabe in manchen Kulturen ein Symbol für Veränderung ist. Für Übergänge, für etwas, das sich nicht mehr vermeiden lässt. Und genau darüber musste ich nachdenken. Über Veränderung. Über Dinge im Leben, die man lange ignorieren kann. Vielleicht kennst du das auch. Etwas in deinem Leben, das lange leise war. So leise, dass man glaubt, man könne einfach weitermachen wie bisher. Bei mir war das die Depression. Sie war nicht plötzlich da, sie war lange ein leises Klopfen im Hintergrund meines Lebens. Und ich habe versucht, es nicht zu hören. Nicht, weil ich nicht wollte, sondern weil ich es nicht verstanden habe. Irgendwann wurde aus diesem Klopfen etwas anderes, etwas, das nicht mehr ignoriert werden konnte. Keine Tür, die sich einfach wieder schließen lässt. Und ab diesem Punkt hat sich vieles verändert. Nicht ruhig, nicht sanft, eher ehrlich und unumkehrbar. Heute würde ich sagen, ich bin ihr erst dann wirklich begegnet, als ich aufgehört habe, so zu tun, als wäre sie gar nicht da. Und dann hinterfragte sie alles. Sie hatte vieles zu sagen, und obwohl sie anfangs wie eine dunkle Gestalt aus der Höhle wirkte, stellte ich mit der Zeit fest, dass sie mein Schutzengel war. Es war nicht einfach zuzuhören. Ich musste viele schädliche Muster aufgeben. Muster, die tief in meiner Seele verwurzelt waren. Unkraut, das entfernt werden musste. Und das hat wehgetan, denn die Wurzeln waren tief und jede Entfernung blutete sehr stark. Seit 2 Jahren dreht sich vieles in meinem Leben um diese Auseinandersetzung mit der Depression. Es war eine schwierige Zeit, die mir vieles beigebracht hat, und darüber möchte ich sprechen. Die Depression klopfte bereits in meinem 16. Lebensjahr an meine Tür. Und danach ging es nur ums Funktionieren, noch nicht ums Überleben. Bis vor 2 Jahren hatte ich noch die Kraft, trotz ständiger Überlastung, zu funktionieren. Überlastung durch unverarbeitete Traumata und dysfunktionelle Muster. Eine tickende Bombe. Und als diese Bombe platzte, weil zusätzlich viele Ereignisse im privaten Bereich mein Leben erschütterten, da fing das Überleben an. Vielleicht hörst du diesen Podcast gerade in einer ähnlichen Situation.
Vielleicht ist bei dir keine Bombe geplatzt. Vielleicht ist es eher ein langsames Zerbrechen. Aber vielleicht kennst du das Gefühl, dass das bloße Funktionieren irgendwann nicht mehr reicht. Und darüber möchte ich sprechen, wie ich die letzten 2 Jahre überlebt habe, was ich unternommen habe, wo ich nach Hilfe suchte, was mir Kraft gab, als alles um mich herum immer dunkler wurde und ich nicht einmal die Kraft hatte, mir einen Kaffee zu machen, zu duschen oder mir die Zähne zu putzen. Als ich mich komplett abschottete, als ich sogar meine Frau und mein Kind loslassen wollte. Es war die dunkelste Zeit meines Lebens und der Sturm ist immer noch nicht vorbei. Der einzige Unterschied ist, dass ich die ersten Lichter in der Ferne entdeckt habe. Warum also jetzt? Während meiner Klinikaufenthalte habe ich vieles gelernt und gesehen. Eines davon war die Fähigkeit, anderen Menschen zu helfen. Meine Mitpatienten gaben mir oft als Feedback, sie würden sich gesehen und verstanden fühlen. Sie haben sich oft etwas besser nach einem Gespräch mit mir gefühlt. Ich war danach aber erschöpft und nahm ihre Probleme und Anspannung mit. Es war nicht leicht für mich, weil ich sehr gerne helfen wollte, aber der ganze Prozess mich sehr viel Kraft kostete. Dank meiner Therapeutin konnte ich diesen andauernden Drang zu helfen deutlich bremsen. Aber es war nicht alles negativ. Neben der Erschöpfung und Anspannung entstand auch eine Freude. Die Freude, mein Gegenüber wieder lächeln zu sehen. Auch für mich selbst gesehen zu werden. Ich war plötzlich für, in Anführungszeichen, Fremde jemand Wichtiges. Es war aber immer noch etwas Tieferes. In jedem einzelnen Menschen sah ich mich selbst. Die Zeiten, in denen ich als Kleinkind oder Jugendlicher einsam war und nie wirklich jemanden hatte, der mir zuhören konnte. Also nochmal, warum jetzt? Ich würde sehr gerne Psychologie studieren, Therapeut werden und Menschen helfen. Das war vor einiger Zeit mein Gedanke und Wunsch. In meinem jetzigen Zustand aber wäre das leider zu anspruchsvoll, da ich selbst noch mit einigem zu kämpfen habe. Als Podcast aber hätte ich die Möglichkeit, Menschen zu erreichen, die sich vielleicht genauso fühlen wie ich damals. Die Stimme, die mir, dir und uns allen zuflüstert. Ich möchte überleben. Und wer weiß, vielleicht finde ich bis dahin die Kraft zu studieren. Oder auch nicht. Mein Ziel ist im Moment zu überleben und irgendwann zu leben. Zu all diesen Erkenntnissen bin ich aber nicht alleine gekommen. Und hier muss ich meinen Greatest of All Time zitieren, Herrn Carl Jung. Egal wie isoliert du bist und wie einsam du dich fühlst, wenn du deine Arbeit wahrhaftig und gewissenhaft tust, werden unbekannte Freunde kommen und dich aufsuchen. Und vielleicht bist du gerade einer dieser Menschen. Vielleicht hören wir uns nie persönlich,
Vielleicht kennen wir uns überhaupt nicht, aber wenn du dich in diesen Worten wiederfindest, dann solltest du wissen, dass du mit diesen Erfahrungen nicht allein bist. Und genau deswegen ist dieser Podcast hier, um Präsenz zu zeigen, um über meine persönliche Reise zu berichten, um zu zeigen, dass Überleben möglich ist. Überleben kann ein einsamer Weg sein, aber es muss keiner sein. Und vielleicht kann dieser Podcast auch als Vorbeugung dienen, auch dazu beitragen, frühzeitig hinzusehen, die ersten Anzeichen zu erkennen, sich Hilfe zu holen, bevor aus einem leisen Klopfen ein Sturm wird, bevor das bloße Funktionieren zum Überleben wird. Wenn du jemanden kennst, der gerade am Überleben ist, oder wenn du selbst gerade am Überleben bist, bleib dran, denn wir werden hier unser kleines Lagerfeuer mitten im Winter errichten. Und in den nächsten Folgen über Therapie, Trauma, Beziehungen, Klinikaufenthalte, Hoffnung und Rückschläge sprechen, wie ich es erlebt habe, was ich dazu gelernt habe und wie ich damit umgegangen bin. Und vielleicht über viel weiteres. Aber für den Anfang wäre es mir wichtig zu klären, was für mich und vielleicht auch für dich Überleben bedeutet. Ich kann mich noch daran erinnern, wie ich während meines zweiten Klinikaufenthalts eines Abends im Bett lag. Die Gedanken waren so schwer, dass es sich anfühlte, als wäre ich im Bett festgebunden. Ich lag auf der Seite, in der Form eines Embryos. Irgendwann fühlte sich das Ganze sehr unangenehm an. Mit jeder Minute wurde die Schwerkraft immer stärker. Ich ging unter. Und plötzlich kam der Gedanke, ich stehe jetzt einfach auf. Ich saß für ein paar Minuten im Bett und dann stand ich komplett auf. Die Schwere war zum größten Teil weg. Ich ging noch zum Eingang des Zimmers und machte das Licht an. Plötzlich sah alles ganz anders aus. Diese kleinen Bewegungen haben meine Depression nicht geheilt. Sie haben mich aber von meinem Bett befreit und mich schließlich ins Hier und Jetzt geholt. Das war mein Überleben in diesem Moment. Ein paar kleine Bewegungen, die große Wirkung hatten. Das war nur ein Beispiel. Es gibt viel weitere. Die Depression beschränkte mich auf das absolut Nötigste. Aber das sind ihre Symptome und sie sagen nichts über unseren Charakter aus. Man kann daraus keine Schlussfolgerung ziehen oder urteilen. Vor allem wir Menschen mit Depressionen sollten das weder untereinander noch uns selbst gegenüber tun. Ich habe früher gearbeitet, und zwar viel, Geduld und Energie ohne Ende gehabt, für alle da gewesen. Wenn ich aber jetzt zurückdenke, bekomme ich Panik. Ich frage mich, wie habe ich das damals alles geschafft? War ich jemand anderes vor der Depression und jetzt wieder jemand anderes?
Nein, ich bin immer noch der Dimi, aber mein Körper ist im Flugmodus, um mich zu schützen. Ich bin vielleicht, wenn ich so sagen darf, der unvollständige Dimi. Und die Depression ist da als unangenehmes und bitteres Medikament, um mich zu vervollständigen. Und hier kommt der kleine süße Rabe. Hier kommt mein Lagerfeuer. Hier kommen die Lichter aus der Ferne. Jetzt, wo ich zurückblicke und nachdenke, bekomme ich keine Panik mehr. Ich bereue nichts. Ich schaue nach innen und sage zu mir selbst, du hattest es nicht anders gelernt und du hast bisher überlebt, mal mit kleinen Bewegungen, mal mit Ablenkungen. Im Hier und Jetzt aber können alte Muster nicht viel Platz haben. Das Neue ersetzt das Alte und man verändert sich. Ich möchte über so vieles sprechen, aber es wäre für eine erste Folge zu viel. Ich wollte uns aufwärmen und dich an dieses gemeinsame Lagerfeuer einladen. Es ist mir eine Ehre und eine Freude, dass du heute hier warst. Bis zum nächsten Mal. Pass gut auf dich auf.